Junkerblank, Buxelf, Mellon. Junkerblank. Ich nehme auch. Und, ja man. Beyo. Ich bin versteckt. Okay, ich nicht. Was hast du? Ein Lohne. Bist du neben ein Buxelf? Nein. Okay, schade. Neben ein Lohne. Ich spring mal. Ich bin gestrungen. Bist du in deinem Haus? Kann man so sagen. Nicht dieser Stand, dieser Haus. Nee, ich bin nicht in deinem Haus. Hä? Warum bin ich jetzt Sucher? Hä? Warum bin ich jetzt Sucher? Wie alle den Arm, Jungen. Ich bin eigentlich ein Buxelf. Keine Sorge. Arme Melonen. Lass sie doch mal in Ruhe. Nö. Also, ich habe wieder gelogen. Ähm, ich bin ein Jungle Wood. Keine Melonen. Keine Melonen. Okay, ich weiß, was du bist. Ich weiß, was du bist. Ich weiß, was du bist. Spring mal. Hallo. Das ist Suja. Ey, ich suche nicht mit euch. Nö. Habt die nächsten. Let's go. Okay, GG. Ich nehme Gold Rush. Ja, okay. Okay, Gold Rush. Krawala hat eh gewonnen. Ähm. Oh, nicht diese wieder. Ja. Es ist dieselbe Map. Wie, jetzt gerade? Ja. Na. Hey, nein. Das ist nicht die gleiche Map. Ich finde kein Platz. Oh, ist auch hier. Okay, dann glaube ich noch hier. Ach, jetzt wissen andere da, dass ich hier bin. Bist du eine Melone? Ja. Spring mal. Nein. Komm, spring. Nein. Ist eh doch keiner da. Okay. Du springst nicht. Ich sehe dich. Ich weiß, dass du mich siehst. Aber ich... Da ist ein Sucher. Und? Okay, das wirst du nicht. Ja, und? Vielleicht bin ich hier keine Melone. Okay. Ich gebe dir mal einen Clou. Mit dem Lama. Ach, jetzt weiß der, dass ich das bin. Ja. Ja, der kommt. Okay, das war's mit mir. Und... Okay, da ist ein bisschen... und er kommt wieder der verfolgt mich auch nur noch jemand hat mich gefreut ich habe dann ausgeträgt dann habe ich mich jetzt wieder versteckt die sind alle nicht so klug wo eigentlich das war der coole versteckt ja das spiel ist bisher vorbei also in der zehnten sekunde gehe ich raus und dann in der fünften drei zwei ein nein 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 let's go ja man an.